Es scheint, als habe auch das Wetter den Blues. Doch der Regen über Memphis kann zahlreiche Fans nicht daran hindern, einen Mann zu ehren, der für sie eine Lücke auf den Bühnen dieser Welt hinterlässt. Blues-Legende B.B. King ist 2 Wochen zuvor im Alter von 89 Jahren gestorben. In der Musikhochburg Memphis im US-Bundesstaat Tennessee nehmen nun tausende Fans Abschied. In der Stadt, in der der junge King Ende der 1940er Jahre unter widrigen Umständen seine Karriere begann. Doch bei der Trauerfeier wird längst nicht nur Trübsal geblasen. Und selbst manche Ordnungshüter outen sich als Fans des King of the Blues. Für Wirbel hatten zuletzt Anschuldigungen von 2 Töchtern B.B. Kings gesorgt. Sie hatten den Verdacht geäußert, dass ihr Vater vergiftet wurde. Nach einer Autopsie lehnte es die Polizei aber ab, Ermittlungen einzuleiten. Doch die Vergiftungskontroverse spielt für die Fans in Memphis keine Rolle. Sie würdigen B.B. King auf die musikalische Art.